Willkommen zu einem neuen Video. Ich bin Robert Klink und heute geht es mal um das Thema Trekking-Regenkleidung. Also generell die Ausrüstung, die wir draußen benötigen, wenn das Wetter mal nicht so gut ist, wir starken Regen erwarten, Sturm oder auch nur heftigen Wind und welche Optionen es da so gibt. Da habe ich einige Sachen heute mitgebracht, die ich so mit euch mal durchgehen möchte und vor allem interessiere ich mich da auch immer für ultraleichte Optionen, denn wir möchten nicht viel im Rucksack immer mithaben. Und da gibt es schon verschiedene Optionen bei den einzelnen Gegenständen, ja, die ich euch mal so vorführen möchte. Angefangen bei den klassischen Ponchos, Regenjacken, also Bekleidung für den Oberkörper. Dann will ich auch über Regenhosen sprechen oder Regenröcke, Regenkilts, spezielle Ausrüstungsgegenstände wie Rucksackliner, wasserdichte Handschuhe oder auch Regenschirme. Anfangen möchte ich mal mit meinem Lieblingsausrüstungsgegenstand in Bezug auf das Thema Regen und das ist eben der Poncho. Und falls ihr meine Videos schon mal gesehen habt, dann wisst ihr, dass ich hauptsächlich zum Regenschutz, jedenfalls für den Oberkörper, den Poncho verwende. Ich habe da 3 Modelle, die ich euch gleich mal zeigen kann. Die sind ja unterschiedlich schwer, haben leicht unterschiedliche Merkmale. Und generell kann man sagen, dass Ponchos erst einmal natürlich über den gesamten Körper drüber gehen. Das heißt, die schützen auch Teile der Beine auf jeden Fall. Man kann teilweise davon absehen, dann noch zusätzliche Regenhosen oder ähnliches zu nehmen. Ein großer Vorteil ist dabei, dass wir ein Material haben, was wirklich komplett wasserdicht ist. Wir haben keine Membran, die irgendwie teils lüften kann und dadurch immer 100%igen Schutz, was die Wasserdurchlässigkeit angeht. Und diese Belüftung, die die meisten Ponchos nicht haben, die braucht er auch eben gar nicht, weil der Poncho eben von oben quasi über den gesamten Körper und Rucksack drüber hängt. Also er bedeckt auch noch den jeweiligen Rucksack, bietet da auch noch einen Wasserschutz und hat dadurch eine gute Belüftung von unten, da eben alles unten offen ist. Man kann das so ein bisschen wie eine Art Regenschirm sehen. Also von oben ist wirklich alles abgedeckt, wie bei einem Tarp auch vielleicht. Und wenn ich so laufe, kommt auf jeden Fall ordentlich Luft von unten durch, weil häufig ist das Problem bei Regenkleidung, dass die einerseits natürlich vor Wasser schützen soll, aber andererseits möchte man darunter auch nicht schwitzen. Denn was bringt es mir, wenn ich von außen eben kein Wasser reinlasse, aber dann beim Laufen, auch vielleicht im Sommer, wenn es mal so ein warmer Sommerregen ist, dann in der Kleidung schwitze und dann trotzdem meine gesamte Ausrüstung, die trocken bleiben soll, dann nass wird. Ja, und dafür eignet sich ein Poncho eben schon sehr gut. Die sind ungefähr alle gleich geschnitten immer. Die haben häufig eine Kapuze. Und je nachdem, welches Modell man hat, zieht man die dann quasi in 2 Teilen vorne und hinten über den Körper und über den Rucksack und kann die dann an den Seiten befestigen. Das Modell, was ich hier habe von Sea2 Summit, das hat 2 Knöpfe an den beiden Seiten jeweils und ich kann den dann darüber eben zusammenziehen. Und häufig kennt man das vielleicht, das ist so ein berechtigtes Vorurteil auf jeden Fall von Ponchos auch, dass die Probleme machen, wenn es sehr, sehr windig ist. Und dazu blende ich euch vorab mal ganz kurz einen Clip von meinem letzten Trip auf dem Kungsläden in Schweden ein. Ja, und wie ihr da seht, wenn es so richtig windig ist, dann kann der Poncho auch schon mal sich drehen, so ein bisschen einem ins Gesicht fliegen. Und man muss schon darauf achten, dass man den gut befestigt. Wir hatten da teilweise so starken Wind, dass diese Druckknöpfe oder auch teilweise mit anderen Befestigungen, dass die sich dann wirklich geöffnet haben und wir die unter den starken Windverhältnissen nur schwer wieder zumachen konnten. Aber man kann sich da Abhilfe verschaffen. Man kann gegebenenfalls ein Modell wählen, was an den Seiten erstmal bis unten hinzu ist. Man kann diese Knöpfe gegebenenfalls verstärken. Wir haben sogar darüber nachgedacht, die festzukleben, irgendwann richtig dicht zu machen, weil den Poncho kann man auch immer gut über den Kopf wieder ausziehen. Und man kann zum Beispiel, wenn man einen Rucksack mit Hüftgurt hat, auch den Poncho so ein bisschen unter den Hüftgurt schieben. Oder gegebenenfalls, was auch viele Leute beim Trekking dabei haben, ist ein Ersatzschnürsenkel. Und den kann man dann so ein bisschen als Gürtel noch verwenden, den man sich dann nochmal über den Poncho zieht, damit er eben vom Wind nicht so durch die Gegend fliegt. Im Großen und Ganzen kann ich schon sagen, dass bei sehr starkem Wind eine Regenjacke dann vielleicht in dem Sinne ein paar Vorteile hätte, aber auch den stärksten Wind in Schweden, der war mit den Ponchos auf jeden Fall auszuhalten. Man muss sich da ein bisschen arrangieren, aber ich würde prinzipiell nicht sagen, dass ein Poncho bei sehr starkem Wind auf jeden Fall nicht geeignet ist.
Das Interessante bei Ponchos ist zudem noch, dass die einen gewissen Mehrzwecknutzen noch mitbringen können, wenn man es denn möchte, einen gewissen Multi-Use. Und deswegen gibt es hier bei diesem Poncho zum Beispiel auch diese Druckknöpfe. Natürlich einerseits, dass man da besser rein und rauskommt, aber andererseits, wenn man die Druckknöpfe abmacht, hat man wirklich eine riesengroße Plane. Und die kann man erst einmal benutzen als Ground Sheet zum Beispiel, um es unters Zelt zu packen. Die kann man benutzen, um die vors Zelt vielleicht zu legen oder unter eine Hängematte, um so ein bisschen den Boden Dreck wegzuhaben vom Körper, wirklich kann darauf laufen, trocken bleiben gegebenenfalls. Einige Modelle wie das hier, das ist ein Modell, was ein bisschen schwerer ist. Hier gibt es auch noch wirklich richtige Zurösen und Befestigungen. Und da kann ich das nicht nur als Ground Sheet benutzen, sondern kann das Ganze auch wirklich als Tarp aufspannen. Also es ist eine vollwertige Plane, wo nur die Kapuze ein bisschen im Stoff ausgeschnitten ist. Und da kann ich mir zum Beispiel, wenn ich 2 Trackingstöcke und 4 Leinen zum Beispiel habe, mir eine sehr einfache Pyramidenabspannung machen, die man dann so auch als ultraleicht einfach dabei haben kann, weil man eben den Poncho ja vielleicht sowieso mit hat. Und so kann man sich dann je nach Wettersituation im Lager vielleicht noch einen kleinen Standpunkt bauen oder sein Zelt noch irgendwie verstärken oder vielleicht auch einfach nur unter dem Tarp schlafen. Eine Besonderheit ist dabei noch das Gatewood Cape von Six Moon Designs, was ich auch lange verwendet habe. Das ist einerseits wirklich ein vollwertiges Zelt oder Tarp-Tent, also so ein Hybrid aus Tarp und Zelt und gleichzeitig wirklich ein sehr großer und weiter und effektiver Poncho. Ich zeige euch da mal auch ein Foto davon, wie das ein Mitwanderer von mir in Schweden benutzt hat. Er hatte ursprünglich auf der Tour auf dem Kungsläden einen Einweg-Poncho, der aus ganz dünnem Plastik war und ich glaube nur 10 Euro gekostet hat. Und der ist nach dem starken Wind am Tag 2, glaube ich, sofort gerissen, weswegen ich diese Einweg-Ponchos auch nicht für längere Touren empfehlen würde. Und hat das Gatewood Cape dann als Backup genommen, was wirklich wunderbar funktioniert hat. Es ist ein bisschen länger als ein normaler Poncho, hat aber auch eine Kapuze, die man super zuziehen kann. Und das hat ihm die Tour quasi gerettet. Er konnte damit wunderbar durch den Regen laufen, wurde nie nass und es trotzdem dann abends noch als Zelt verwenden. Und da kann man natürlich eine ganze Menge Gewicht sparen, wenn man diese Gegenstände auch mehrfach nutzt. Das Gatewood Cape zum Beispiel kostet jetzt 200 Euro, wiegt aber nur 298 Gramm. Und wenn das gleichzeitig quasi das ganze Zelt plus Regenschutz ist, ist das schon eine sehr leichte Lösung, würde ich sagen. Es gibt ja optional noch ein Innenzelt für das Gatewood Cape, also hat dann ein vollwertiges, doppelwandiges Zelt auch. Da kommen dann noch mal so 370 Gramm ungefähr drauf, kostet dann irgendwie 70 Euro, glaube ich. Und dann hat man eben für 670 Gramm quasi ein super doppelwandiges Zelt, ist vor Kondensation geschützt und bleibt auch noch über den Tag trocken, wenn man das als Poncho benutzt. Als konkrete Empfehlung würde ich einerseits den gerade schon besprochenen Sea2 Summit Ultrasil Nano Poncho empfehlen, was für mich einer der besten und leichtesten Ponchos momentan ist. Kostet ein bisschen mehr, 90 Euro, dafür nur 161 Gramm und ist aus einem wirklich robusten Material, hat einen sehr, sehr guten Schnitt, kann man also auch, wie gesagt, super komfortabel über den Rucksack packen. Möchte man da ein bisschen Geld sparen, könnte man auf den Trackmates Essential Poncho zurückgreifen. Der kostet nur 25 Euro und wiegt 200 Gramm. Und wie immer verlinke ich euch nochmal alles unten in der Beschreibung. Da könnt ihr auch nochmal genau die Gewichtsangaben nachprüfen. Ja, und gerade habe ich schon mal erwähnt, dass das Praktische an dem Poncho natürlich auch ist, dass er über den Rucksack geht und somit auch einen Regenschutz für den Rucksack bietet. Man sollte sich allerdings nicht unbedingt alleine auf diesen Regenschutz verlassen, den dann der Poncho über den Rucksack bietet, weil einerseits regnet es vielleicht mal schnell, man hat dann den Poncho nicht sofort zur Hand. Es kommt vielleicht doch Wasser irgendwie von hinten, von den Seiten mal ran oder auch sonst, wenn man später sein Lager aufbaut, die Sachen rausholt, kann es schon mal sein, dass dann der Boden nass ist und Sachen im Rucksack nass werden. Und deswegen ist es immer gut, ein Backup zu haben. Das kann einerseits wirklich ein sehr wasserdichter Rucksack sein oder als dritte Option noch etwas, was dann um den Rucksack essentiell rumgeht. Und da gibt es zum Beispiel diese Rucksackhüllen, das haben viele schon mal gesehen, das kennt man so vom klassischen Wandern, vom klassischen Trekking, würde ich sagen. Das sind einfach Regencovers, die man über den Rucksack drüber zieht. Die werden auch bei vielen Modellen schon mitgeliefert, kommen oft unten in das Rucksackfach rein. Und das ist durchaus eine valide Option, das kann man gut machen, kann es gut drüber stülpen. Eine etwas leichtere und meiner Meinung nach bessere Lösung ist es allerdings, den Schutz innerhalb des Rucksacks zu machen und nicht von außen. Man spart sich dabei natürlich eine Menge Stoff und Material, weil das Ganze nicht so groß mehr sein muss. Und man kann sich vielleicht im Rucksack noch entscheiden, möchte ich vielleicht einige Sachen da rauslassen aus diesem Liner oder möchte ich die lieber da drin haben. Und da gibt es eben ganz einfache Folien, das habe ich auch schon mal beim Rucksackvideo gezeigt. Das sind zum Beispiel
ja, so kleine Liner, die man sich im Dreierpack bestellen kann, verlinke ich euch mal. Die haben 40 Liter, so sehen die neu aus und so sehen die nach ein paar Touren aus. Das sind quasi eine Art Müllbeutel, die ein bisschen dicker ist und das tut man dann einfach in seinen Rucksack rein als zweite Hülle, die ist dann komplett aus Plastik, komplett wasserdicht und tut dann da eben seinen ganzen Kram rein. Ich zum Beispiel tue dann zum Beispiel mein Zelt da nicht rein, weil mein Zelt dann oft ja auch noch nass ist. Das tue ich meistens ganz unten im Rucksack hin und würde dann zum Beispiel meinen Schlafsack da rein tun, meine Wechselkleidung und vielleicht meine kleinen Packsäcke, die ich ja meistens auch noch in diesen Noakes-Beuteln hier verstaut habe, die auch nochmal wasserdicht sind, wo ich dann zum Beispiel noch Elektronik gesondert schütze. Ja, wenn wir uns weiter den Oberkörper anschauen, dann gibt es natürlich neben dem Poncho auch noch die Option einer Regenjacke oder Windjacke. Ich habe hier gerade keine Regenjacke liegen, aber man kann die vom Schnitt her mit einer Windjacke vergleichen. Der Unterschied ist da einfach, dass eben eine Windjacke erstmal nicht per se komplett wasserdicht ist. Die sind wasserabweisend, also für leichte Touren, wenn man vielleicht leichten Schauer erwartet, kommt man auch mit einer Windjacke ganz gut hin, denn eine Windjacke spendet einfach nur Wärme. Die ist sehr, sehr leicht, kann noch über die Puffy Jacket drüber gezogen werden und es ist schon beachtlich, was man dann für einen Wärmegewinn hat, wenn der Wind dann eben komplett wegbleibt. Und die Alternative quasi direkt zum Poncho wäre dann eben die Regenjacke, die dann wirklich an meinem Körper perfekt geschnitten ist, sehr eng anliegt und natürlich dann erstmal optimalerweise nicht komplett wasserdicht sein sollte oder atmungsaktiv sein sollte, weil die natürlich so eng anliegt und wir darunter schwitzen. Deswegen wäre es schlecht, wenn man da dasselbe Material wie bei einem Poncho nehmen würde, weil gerade wenn das so eng anliegt, dann gibt es keine Zirkulation, keine Belüftung von oben. Man müsste dann so ein bisschen bei heißen Tagen damit arbeiten, dass man vielleicht den Reißverschluss ab und zu mal aufmacht und ansonsten, wie gesagt, kann es schon sein, dass es dann sehr, sehr schnell unter der Jacke auch nass werden würde. Ja, und diese Membran, die man dann quasi braucht, das kann zum Beispiel eine Gore-Tex-Membran sein, die soll einerseits dann von außen das Wasser fernhalten und von innen quasi den Wasserdampf ablassen, sodass man eben nicht schwitzt und das klappt in der Regel auch erstmal ganz gut, aber man muss sich im Klaren sein, dass diese Sachen nie komplett dicht sind. Und so Membranen, die nutzen sich auch nach der Zeit ab und sind einfach nie so hundertprozentig zuverlässig, sage ich mal, wie etwas, was überhaupt kein Wasser durchlässt. Es gibt dennoch sehr, sehr gute Regenjacken, die auch sehr, sehr leicht sind und wegen dem Schnitt, weil wir viel weniger Stoff brauchen, auch leichter als die leichtesten Ponchos sind. Und so kann eine gute und ultraleichte Regenjacke schon mal nur 100 Gramm haben. Ein anderer Punkt ist dann vielleicht noch im Unterschied direkt zum Poncho, dass man da diesen mehrfachen Nutzen erstmal nicht hat. Ich kann aus meiner Regenjacke jetzt kein Groundsheet, kein Tarp machen. Und ein Punkt, den ich gerade auch noch nicht erwähnt habe, man kann zum Beispiel einen Poncho auch noch als Vapor Barrier Liner im Schlafsack verwenden. Das heißt, wenn mir wirklich ganz, ganz kalt ist und es ein bisschen nass ist, dann kann ich meinen Poncho ja quasi als kleinen luftdichten, wasserdichten Sack zumindest um meine Beine oder über meinen Oberkörper machen. Und da die Membran natürlich komplett dicht ist, lässt die auch meinen Dampf eben nicht raus. Und diese Vapor Barrier Liner, die haben einfach den Nutzen, dass eben dieser Dampf nicht vom Körper verloren geht, hält mich erstmal noch ein bisschen warm. Und zweitens geht dieses Wasser dann eben auch nicht in den Schlafsack oder in den Kilt hinein. Wenn ich was aus Down habe oder aus Apex, sobald da Feuchtigkeit reinkommt, verringert sich der Loft ein bisschen, die Wärmeleistung ist nicht mehr so da. Und ich habe das zum Beispiel die Erfahrung gemacht, dass in sehr kalten Nächten, da friere ich oft an den Füßen zum Beispiel, obwohl ich manchmal 2 Paar Socken anhab. Wenn ich den Poncho dann nehme und den noch mal quasi als halben Schlafsack im Schlafsack benutze, schützt das ein bisschen. Das ist eine Sache, die man jetzt zum Beispiel mit Gegenständen, die eine Membran haben, gar nicht machen kann, weil der ganze Dampfblockeffekt dann natürlich verloren geht, weil die Membran ja auch richtigerweise den Dampf durchlassen soll. Ja, und bei einer Regenjacke, die aus einer komplett dampfsicheren Membran quasi gefertigt ist, die könnte man dann höchstens noch so um die Füße im Schlafsack packen und hätte dann noch so einen kleinen Effekt dazu. Eine konkrete Empfehlung von mir zu einer Regenjacke, falls ihr euch dafür entscheidet oder interessiert, ist die Halo Jacket von OMM. Da habe ich einige Produkte von und die wiegt nur unglaubliche 105 Gramm, kostet aber auch 135 €. Eine günstige Alternative gibt es davon Regatta, die kostet dann nur 25 € und wiegt 225 Gramm. Natürlich dann schon mehr als doppelt so viel, aber wenn man wirklich
ja, den Poncho nicht mag, aus verschiedenen Gründen und zu einer Regenjacke greifen will und quasi nicht viel Geld ausgeben möchte, dann kann man sich einfach für 25 € diese Regenjacke noch holen. 225 Gramm, wie gesagt, kommt über die Puffy Jacket rüber, ist winddicht, ist wasserdicht und sorgt dann dafür, dass man trocken und auf jeden Fall warm bleibt. Als nächstes möchte ich die Ausrüstung besprechen, die man an den Beinen haben kann. Und generell kann ich schon mal sagen, dass der Regenschutz an den Beinen natürlich auch seine Daseinsberechtigung hat, aber nicht so wichtig ist wie die Bekleidung für den Oberkörper. Am Oberkörper habe ich meine Hauptkleidung an, möchte warm bleiben und auch wenn es einigermaßen kalt ist, ist es erstmal nicht so schlimm, wenn die unteren Teile meiner Beine jetzt nass werden. Alles ab dem Knie aufwärts sollte im Optimalfall dann aber schon trocken bleiben und das kann einerseits, wie gesagt, auch durch einen Poncho passieren, der jetzt ein bisschen länger ist, besser aber dann noch durch ein spezielles Produkt wie zum Beispiel die Regenhose. Eine extra wasser- und winddichte Hose bietet natürlich auch eine Menge Wärme an den Beinen. Wenn da mal ein Sturm kommt und ich habe da wirklich so eine komplett dichte Membran, dann bietet das sofort Wärme. Ich laufe auch selber meistens in kurzer Hose und meine einzige lange Hose ist wirklich eine Regenhose, die mich dann gleichzeitig vor Kälte schützt. Auch zum Beispiel abends, wenn ich mich hinsetze und es kälter wird, dann ziehe ich die Hose an, obwohl es auch nicht regnet, weil die einfach ja, durch die winddichte Membran quasi mich auch warm hält. Man kann auch sagen, dass das Problem des Schwitzens erst einmal an den Beinen auch nicht so groß ist wie am Oberkörper. Wie gesagt, dort habe ich ja meistens unter der Regenhose gar keine andere Membran mehr an. Vielleicht noch eine ja, dünne Schlafhose. Das mache ich manchmal auch, wenn es besonders kalt wird. Dann ziehe ich eben meine Fließhose an, die ich eigentlich für nachts habe. Und darüber dann die Regenhose, weil ich dann auch hundertprozentig die Gewährleistung habe, dass die Schlafkleidung dann auch nicht nass wird. Und so kann die mir auch zusätzliche Wärme spenden. Aber deswegen gibt es Regenhosen, die haben auch eine Membran, die dann zum Beispiel den Dampf auch von innen nach außen durchlässt. Aber die meisten Regenhosen, würde ich sagen, die ich benutze, die sind auch komplett wasserdicht oder haben wirklich eine sehr, sehr hohe Wassersäule. Die Hosen sind meistens so geschnitten, dass sie oben relativ eng sind und unten im Fußbereich oder quasi bis zu den Knien, Schienbeinen noch so einen Reißverschluss haben oder zumindest anderweitig geöffnet werden können. Das sorgt einerseits dafür, dass man eine gute Belüftung von unten hat, ohne dass Wasser reinkommt. Andererseits legen sich damit quasi die Beinenden auch noch ein bisschen über die Schuhe, die man hat. Und so, wenn das Wasser quasi oben an meinen Oberkörper rangeht, über die Hose runterläuft, dann läuft das nicht direkt quasi in den Schuh rein, sondern läuft dann auch noch über den Schuh so ein bisschen abweisend. Nachteil bei der Regenhose ist vielleicht, dass obwohl die manchmal quasi die weiten Beinausgänge oder Fußausgänge haben, man oft dann doch die Schuhe ausziehen muss, um die Hose quasi anzuziehen. Und wenn ich irgendwie im April laufe, wo es mal sehr viel Sonne ist und dann mal wieder sehr viel Regen und das Wetter so wechselhaft ist, oder es dann teilweise auch zu warm für eine Regenhose wird, dann ist es oft notwendig, dass ich dann quasi mich hinsetze, meine Schuhe ausziehe, die Hose anziehe, gegebenenfalls wieder ausziehe und man könnte schon schauen, dass man dann ein Modell nimmt, was vielleicht auch über die Schuhe passt, aber es kann dann schon doof sein, wenn so ein Platzregen eintritt, dass man sich dann im schlimmsten Fall erstmal wieder irgendwo nass hinsetzen muss, seine Schuhe ausziehen muss und dann die Regenhose anziehen muss. Meine Empfehlungen sind da konkret einerseits ein sehr gutes, günstiges Einsteigermodell, auch wieder von Regatta, kostet nur 15 € und wiegt nur 150 Gramm. Das ist wirklich sehr gut, vor allem wenn man sich auch die Produkte da von Decathlon anguckt. Da gibt es Hosen, die fangen bei 40 € an, die sind dann sogar schwerer. Also für eine einfache Basic-Regenhose würde diese auf jeden Fall reichen. Ich habe zum Beispiel noch dieses Produkt hier und das ist tatsächlich eine Regenhose, die sich in seiner eigenen Tasche quasi sehr klein zusammenfalten lässt. Auch wieder von OMM. Kostet 95 €, wiegt nur 80 Gramm und das ist die Hose, die ich auch immer mit habe. Die habt ihr vielleicht in den Videos auch schon mal gesehen. Die habe ich an meiner Außentasche im Rucksack befestigt. Die kann man ganz schnell quasi aufmachen und so dann einfach anziehen. Ich kriege die auch ganz knapp quasi über meine Schuhe drüber. Wie gesagt, die kann man hier unten so ein bisschen aufmachen. Meistens ziehe ich die aber auch aus und die hat mich meistens sehr, sehr warm gehalten und immer auf jeden Fall trocken. Hatte auch mal einen kleinen Riss hier drin, den konnte ich ganz gut flicken. Deswegen bin ich super zufrieden mit der Hose. Man muss aber schon sagen, mit 80 Gramm ist das Material natürlich sehr, sehr dünn. Und wenn man da lieber auf ein bisschen mehr Nummer sicher gehen möchte, dann gibt es da auch ein Modell von Montbell, nämlich die Versalite Pants. Die wiegen nur 20 Gramm mehr, nämlich 99 oder 100 Gramm, kosten noch mehr, 140 €. Ist dann aber ein bisschen robusteres Produkt, auch ein bisschen enger geschnitten und das gibt es auch in Schwarz. Die Farbe wäre mir zum Beispiel auch lieber gewesen. Das gab es nur in Grau, aber das wäre auch durchaus eine valide Option.
die man dann auch noch nehmen könnte als Regenhose. Und damit kommen wir zum direkten Konkurrenten der Regenhose, nämlich dem Regenrock oder dem Regenkilt. Und für alle, die das nicht kennen, blende ich mal gerade ein Foto ein. Das hört sich erstmal ein bisschen komisch an, vielleicht auch als Mann so einen Regenrock zu tragen. Aber im Prinzip ist es quasi eine rechteckige Plane, die man dann quasi einfach nur um seine Beine wickelt, die dann quasi am Gürtel festgemacht wird, um die Hüfte herum. Und die Idee dahinter ist eben, die wichtigste Region quasi an den Beinen, also alles über den Knien zumindest trocken zu halten, aber dennoch denselben Effekt wie auch beim Poncho zu haben, nämlich eine sehr, sehr gute Belüftung beim Laufen. Und gerade im Sommer kann es sehr nervig sein, wie gesagt, wenn man unter diesen Regenjacken oder Regenhosen einfach dann schwitzt, und da bietet der Regenrock dann eine sehr gute Belüftung. Und ob dann die Schienbeine wirklich nass werden, das spielt meistens gar keine so große Rolle. Ich habe mich halt dazu entschieden, die Regenhose zu nehmen, weil ich einfach meine andere Hose nur eine Kurzhose ist und ich dann quasi, wenn es sehr kalt wird, auch noch ja, meine unteren Beine quasi geschützt haben möchte. Wenn ihr sowieso mit einer langen Hose vielleicht lauft oder wirklich nur im Sommer unterwegs seid, wo es sehr warm ist, dann reicht es wahrscheinlich nur, den Regenrock zu nehmen, weil er einerseits die Vorteile der Belüftung hat und andererseits natürlich leichter ist, weil wir nur die Hälfte des Stoffes verwenden. Ich habe beim Regenrock einen sehr angenehmen Tragekomfort, auch wenn ich laufe. Wie gesagt, die Hitze staut sich darunter nicht. Ich habe eine gute Beinfreiheit, weil das eben quasi nach unten hin richtig offen ist. Das Ganze ist leichter. Und ich habe nicht das Problem, dass ich den Regenrock nicht wie die Regenhose schlecht anziehen kann oder meine Schuhe ausziehen muss. Den Regenrock kann ich nehmen, einfach um meine Hüfte rumbinden, zumachen und fertig. Ich muss halt nicht meine Hose ausziehen dafür oder die Hose wechseln. Ich muss nicht die Schuhe ausziehen und kann das einfach ganz leicht dann je nach Bedingung an- und ausziehen. Und auch wenn es dann mal aufhört zu regnen, muss ich dann nicht extra die Regenhose ausziehen, weil es mir dann zu warm wird, sondern kann einfach auch, wenn es nicht mehr regnet, mal ein bisschen mit dem Regenrock rumlaufen und den so im wechselhaften Wetter auch den ganzen Tag tragen. Ja, und der Einstieg in den Regenrock, der ist selbst für die guten und leichten Produkte sehr, sehr günstig. Es gibt ein Produkt von Saflot, das verlinke ich auch mal unten. Das wiegt nur 60 Gramm und kostet nur 12 Euro. Das kommt in 2 verschiedenen Farben und reicht auf jeden Fall als Basic-Regenschutz für die Beine. Möchte man ein bisschen professioneller sein, gibt es von Z-Packs den Rainkilt. Der ist komplett aus DCF gefertigt, also noch ein bisschen leichter, noch wasserdichter, der ist auch ein bisschen länger. Der wiegt aber nur 4 Gramm weniger, 56 Gramm und kostet 80 Euro. Ist durchaus auf jeden Fall die bessere Wahl, auch besser hergestellt natürlich. Ich würde es mir persönlich dann nicht holen für den geringen Grammgewinn, den man da hat, aber wenn man wirklich ein großer Fan von einem Regenrock ist und den sein Leben lang wahrscheinlich verwenden möchte, dann kann man da ruhig zu einer DCF-Variante greifen. Dann möchte ich noch ganz kurz auf die Schuhe zu sprechen kommen. Gar nicht ausführlich, aber natürlich ist das auch ein Thema, wenn man ja über Wasser- oder Regenschutz nachdenkt. Und da wisst ihr vielleicht auch, bin ich ein ganz großer Fan von Trailrunnern und sehe quasi an den Füßen auch nicht die Notwendigkeit eines Wasserschutzes. Erst einmal, wenn wir von den Haupt-3 Jahreszeiten reden und nicht von extremer Kälte, bin ich eher dafür, dass der Schuh schnell nass werden soll und damit auch quasi alles, was im Schuh ist, nämlich die Socken und die Füße an sich, aber dann genauso schnell auch wieder trocken werden. Eben dadurch, wenn ich laufe, ist da ein bisschen Zirkulation. Der Fuß an sich gibt Wärme ab und die Kombination aus dem Luftzug und der Fußwärme an sich sorgt auch bei kaltem Wetter dafür, dass dann Socken und Füße relativ trocken und auf jeden Fall warm bleiben. Deswegen die Regenhose, ja, die ziehe ich manchmal über die Füße so ein bisschen drüber oder liege darauf und das Regen läuft so ein bisschen ab. Aber auch wenn ich in kurzer Hose laufe und es regnet, habe ich eigentlich nie Probleme damit, wenn meine Füße nass sind. Anders sieht es aus, wenn man sich jetzt wirklich für wasserdichte Schuhe entschließen würde. Und da rede ich hauptsächlich von Gore-Tex. Die Membran, ja, die ist wasserdicht und soll auch atmen. Wie gesagt, hat das irgendwann seine Grenzen, sowohl mit der Membran als auch quasi mit dem Schwitzen im Schuh. Denn Schwitzen kann natürlich in wärmeren Klima dafür sorgen, dass ich mehr Probleme mit Blasen am Fuß bekomme. Und das ist auf jeden Fall nicht förderlich für eine Mehrtagestour. Und wenn der Fuß dann einmal nass ist und ich habe da quasi einen wasserdichten Schuh, dann wird der auch erstmal nicht so schnell trocken. Und wahrscheinlich erst, wenn ich dann abends meine Schuhe wirklich lüfte und ja, dann versucht, den ganzen Schweiß da erstmal rauszubekommen. Deswegen meine Empfehlungen sind, wenn ihr nicht im Winter lauft, auf jeden Fall Trailrunner, die genauso schnell nass werden, wie sie trocken werden.
Läuft man dann aber wirklich im Winter und vor allem wirklich durch Schnee und sehr hohen Schnee, da kann es mit den Trailrunnern schon mal an seine Grenzen kommen. Ich persönlich nutze Trailrunner auch im Winter, wahrscheinlich jetzt außer bei extremen Bergtouren, wo einen der Fuß sonst abfrieren würde. Dort haben wirklich halbhohe Stiefel oder auch Gore-Tex-Schuhe durchaus ihre Daseinsberechtigung. Da will ich auch gar nichts gegen sagen. Ein anderer Weg, wie man dann vielleicht noch trockene, ja, Füße behalten kann, weil das ist ja eigentlich auch das Wichtigste. Wenn es sehr kalt draußen ist, dann möchte ich schon, dass die Füße trocken sind. Ansonsten habe ich vielleicht auch gar kein großes Problem mit der Kälte und da würden die Trailrunner reichen, aber sie lassen dann eben die Feuchtigkeit durch. Eine Option sind da wasserdichte Socken einfach anzuziehen und darüber dann Trailrunner. Dann habe ich quasi das Beste aus beiden Ebenen. Ich habe wasserdicht an meinen Füßen, mein Schuh kann aber trotzdem atmen und die Socken zumindest von außen trocknen. Und da gibt es von Sealskins Socken, die kosten 30 bis 40 Euro, verlinke ich auch mal. Und wer da wirklich Probleme mit nassen Füßen hat, die ungern hat, manche Leute, ja, haben auch Probleme, wenn sie quasi mehrere Tage am Stück nasse Füße haben, dass sie dann sehr schrumpelig werden, dadurch Schmerzen entstehen. Für die bietet es sich auf jeden Fall an, dann dafür Wasserdichtigkeit zu sorgen. Und ich finde am besten mit leichten Schuhen, um auch die Vorteile der Blasenvermeidung zu haben, mit diesen wasserdichten Socken, nämlich den Sealskin-Socken. Wenn wir von den Füßen sprechen, dann sprechen wir als nächstes mal von dem Kopf. Und da sehe ich erstmal an sich keinen speziellen Regenschutz, denn auch die normalen Jacken, die ich habe, und egal ob Poncho oder Regenjacke, 90% der Modelle haben eine Kapuze und die ist aus demselben Stoff wie die Jacke gefertigt, also genauso wasserdicht. Die kann ich einfach über den Kopf ziehen, habe dann keine Probleme. Wenn mir dann kalt ist, kann ich auch einfach meinen Buff dann anziehen. Das mache ich dann selber ganz gerne. Erst den Buff, vielleicht noch dann die Kapuze von meiner Puffy Jacket, darüber die Kapuze der Regenjacke. Da hat man eigentlich nie Probleme am Kopf. Bei vielen Poncho-Modellen, wie auch bei dem jetzt zum Beispiel, habe ich an der Kapuze, die fehlen jetzt hier gerade, aber noch Leinen, womit ich das Ganze zuziehen kann oder auch hier so ein bisschen lüften kann. Also ich kann den Poncho dann wirklich ganz nah immer im Gesicht zuziehen, sodass das Wasser auch nicht vorbei kann, kein Regen vorbei kann. Und dann habe ich auch keine Probleme, dass mein Buff dann irgendwie nass wird und mein Kopf kalt wird. Eine andere Lösung, um nicht nur den Kopf, sondern auch den restlichen Körper komplett trocken zu halten, ist ein Wanderregenschirm oder auch Wandersonnenschirm. Denn diese Schirme, wie zum Beispiel der hier, kann man einerseits dazu benutzen, um sich im Regen quasi trocken zu halten, und andererseits bieten viele erst einmal natürlich auch Schatten, um der Wärme zu entgehen, aber auch teilweise einen UV-Schutz. Und ich bin erst selber quasi in letzter Zeit auf den Gedanken gekommen, damit zu hantieren, weil die Schirme, die ich vorher gesehen hatte, die waren alle relativ schwer. Aber so in den letzten Jahren ist es auch so ein bisschen zum Trend geworden, so einen kleinen, leichten Wanderregenschirm mitzunehmen. Und dieses Modell, was ich hier gerade in der Hand habe, ist was ich ganz neu habe. Das wiegt nur 99 Gramm und es ist der Doppler Zero. Und der kostet auch nur 25 Euro. Deswegen bin ich total begeistert auch von diesem Produkt. Habe das selber noch nie getestet, werde es aber bald tun. Vor allem, weil ich auch im Sommer so ein bisschen Probleme manchmal habe mit der starken Sonneneinstrahlung, würde ich mich sehr über so ein bisschen Schatten freuen. Das Modell hier hat leider keinen UV-Schutz, aber natürlich würde es trotzdem wahrscheinlich helfen, wenn man das so ein bisschen natürlich in die Sonne hält. Und es kann natürlich auch praktisch sein, um mit Regen zu entkommen. Gerade beim Schirm habe ich natürlich da die ultimative Belüftung. Also dasselbe wie beim Poncho. Mir wird auf keinen Fall zu warm sein, wenn ich diesen Schirm benutze. Bei leichten bis mittleren Regen sollte das gut funktionieren. Bei sehr starkem Regen und vor allem, wenn es sehr windig ist, also der Regen von vorne kommt, da ist ein Schirm wirklich nur bedingt bei zu gebrauchen. Ich glaube, der ist bis 80 Kilometer auch windfest. Aber nehmen wir an, der Regen kommt frontal, dann müsste ich ja auch so mit dem Schirm laufen. Deswegen sehe ich diese Wanderregenschirme nie als Alternative zu der restlichen Regenkleidung an, die ich hier gerade besprochen habe, sondern wirklich nur als sehr nützliches und hilfreiches Gimmick oder Luxusgegenstand. Und für 99 Gramm kann man sich wirklich überlegen, ob man da diesen extra Komfort mitnehmen möchte. Ich werde es auf jeden Fall mal nächstes Mal versuchen. Eine andere Variante zu diesem Regenschirm ist noch eine Option von Montbell. Die haben auch einen ultraleicht Regenschirm. Der ist ein bisschen robuster, ich glaube ein bisschen größer, ein bisschen stabiler, wiegt allerdings mehr. 123 Gramm, kostet 65 Euro. Aber ich würde sagen, ja, für die Leute, die sehr gerne Wanderschirme benutzen, vielleicht dann noch eine bessere Option. Aber die leichtere ist auf jeden Fall dieser Schirm von Doppler hier. Und ganz zum Schluss sprechen wir noch über das letzte Körperteil, was neben der ganzen Kleidung dann quasi noch nass werden würde. Und das sind die Hände. Und da bieten sich natürlich Handschuhe an. In erster Linie kann man sagen, wenn ich Handschuhe überhaupt brauche, um meine Hände trocken zu halten, dann ist es oder muss es schon sehr kalt sein. Weil nehmen wir an, es ist ja, Sommer, es ist warm oder früher Herbst,
später Frühling, dann können meine Hände auch ruhig nass werden. Gerade wenn ich mit den Trekkingstöcken aktiv laufe, das ist nicht so schlimm, ich habe da keine Kleidung drunter. Wenn es dann aber sehr, sehr kühl wird, dann habe ich wahrscheinlich sowieso Handschuhe bei. Und viele nehmen da Liner-Handschuhe, das sind zum Beispiel ganz dünne aus Vlies oder Merino. Ich benutze da auch von Decathlon ein Produkt, das kostet nur 2, 3 Euro, ist aus recycelten Plastikflaschen hergestellt. Die sind auch noch ganz neu, gerade zusammengeschnitten, habe mir damals 3 Paar davon geholt. Und die benutze ich im Winter generell einfach, um meine Finger ein bisschen warm zu halten. Die sind sehr, sehr leicht. Und wenn es dann aber regnet, ist das natürlich kontraproduktiv. Wenn ich dann Vlies anhab oder generell Stoff anhab oder Kleidung anhab, der nass wird, dann kühlt mich das noch mehr runter, als wenn ich diese Kleidung gar nicht anhätte, bis auf ein paar Ausnahmen. Und deswegen zieht man dann quasi über seinen Handschuhen an, über die Handschuhe, die nur zur Wärme dienen, wasserfeste Handschuhe an. Und da kommen diese Liner-Handschuhe eben im Spiel. Ich benutze da auch von OMM wieder welche. Und wie die hier gerade liegen, bevor ich die auspacke, so liegen die auch in meinem Rucksack quasi in der Außenhülle. Die sind ja auch wasserdicht, ne? Die können ruhig dann nass werden. Und hier drin habe ich dann quasi in dem einen Handschuh den anderen Liner-Handschuh, der auch wasserdicht ist. Und da drin verstecke ich dann einfach meine richtigen Fleece-Liner-Handschuhe. Das heißt, wenn ich merke, es wird kalt oder es fängt an zu regnen, hole ich die raus und ziehe dann entweder beide Paare an oder wenn es im Sommer sehr warm ist, dann vielleicht auch nur mein Liner-Paar. Aber meistens würde ich schon sagen, ziehe ich immer beide an. Ja, das kleine Problem daran ist, so Handschuhe, die können nicht wie der Poncho komplett wasserdicht sein, weil man an den Händen sonst sehr, sehr stark auch schwitzt und dann sofort auch seine Fließhandschuhe dann nass machen würde. Deswegen sind eigentlich alle Liner-Handschuhe immer aus einer Membran, die eine hohe Wassersäule, 3000, 5000 hat. Das andere Problem dabei ist, wenn man mit Trekkingstöcken läuft, was ich auch mache und die Handschuhe dann quasi anhat und seinen Trekkingstock in der Hand hat, dann übt man schon wirklich einen sehr hohen Druck quasi auf den Stock und auf den Handschuh aus, wenn ich den festhalte. Und dadurch kann es sein, dass wenn die Innenseite nass ist, die Membran von einer 5000er Wassersäule nicht dem Druck standhält und dann Wasser in den Handschuh kommt. Und die Erfahrung habe ich immer gemacht, auch in Schweden zum Beispiel, da war es ja sehr kalt und sehr windig und sehr regenreich. Dort hatte man am Ende des Tages eigentlich meistens auch nasse Hände, das ist meine Erfahrung. Aber dadurch, dass die Membran natürlich auch winddicht ist und Vlies auch ein Stoff ist, ja, der nicht ganz so anfällig für Nässe ist wie andere Materialien und die Hand natürlich auch dann warm bleibt und nicht kalt bleibt durch beide Handschuhe, war es dann nie ein Problem, würde ich sagen. Es ist nicht die optimale Lösung. Mir fällt aber auch keine Alternative ein, wie man seine Hände quasi komplett trocken halten könnte mit Trekkingstöcke, ohne dass man schwitzt. Deswegen, ja, die Mischung aus beiden Handschuhen, dass man dann wechseln kann, finde ich so schon am besten. Eine günstige und gute Option sind dann die Thermic Rain Covers. Die kosten 23 Euro und wiegen nur 50 Gramm, also beide zusammen, nicht der einzelne Handschuh. Und das reicht auf jeden Fall schon für die meisten Touren aus. Wie gesagt, die dünnen Fließhandschuhe und dann zum Beispiel die Covers drüber, da ist man schon sehr, sehr gut gewappnet. Die Modelle, die ich hier habe von OMM, das sind die Kamleika Handschuhe, die kosten 45 Euro, wiegen dann aber 20 Gramm weniger, nur 30 mit der großen Wassersäule. Und das Profi-Modell kommt dann quasi auch von Zpacks, die Vertis Rain Mitts, die kosten 70 Euro und haben 28 Gramm, nicht unwesentlich mehr. Die sind, glaube ich, ein bisschen länger noch, wahrscheinlich ein bisschen komfortabler und sind auf jeden Fall auch eine gute Option. Mir haben aber die von OMM dann gereicht. Ja, ich hoffe, ich habe euch dann einen guten Überblick über Trekking-Regenkleidung gegeben oder die Ausrüstungsgegenstände, die man eben dafür gebrauchen könnte. Falls ihr noch Fragen habt, könnt ihr mir die gerne in den Kommentaren stellen. Und wenn euch das Video generell gefallen hat, würde ich mich freuen, wenn ihr mich abonniert. Bis zum nächsten Mal.